Hey, suchst du was? Haufen Geld gegeben hab. Bin gestern mit einem Hunderter fortgegangen. Nix mehr im Geldbeutel, gar nix. Muss ich irgendwo verloren haben. Ihr habt auch nix gesehen, oder? Nein, nein. Überhaupt nicht. Da sind deine 100 Euro. Was ist das? 21 Bier, 14 Schnaps, zwei Flaschen Prosecco. Seit wann tät ich Prosecco trinken? Ich zitiere: „Ihr seid meine besten Spezln. Die besten Spezln auf der ganzen Welt und für euch ist mir nix zu schad.“ Ach so. Aber dann weiß ich ja wenigstens, dass ich gut investiert hab, nicht? Ja, so schaut's aus. Also, ist gut. Oder? Nix ist gut. 10 Euro gingen mir ab. Meinst du, dass unser Prosecco umsonst ist, oder was? Ach so. Aber das ist saublöd, weil ich hab ja gar nichts mehr. Buben, wie schaut's aus, kann mir von euch einer schnell einen Zehner leihen? Nein, eher nicht, weil, tut mir leid, ich muss dann noch zum Tanken. Harry? Sorry, ich hab nicht so viel dabei. Ja, aber Resi, dann pass auf, dann geh ich schnell zum Bankomaten und komm gleich wieder, gell? Versprochen. Komm gleich wieder. So, so. Die besten Spezln auf der ganzen Welt, also. Was denn? Das hat er gesagt! Du, gib ihm nur eine Idee. So. Ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.